Bado, du bist so versessen darauf zu gewinnen, dass du jemandem deswegen wehtust. Es reicht, Rana. Genug. Was sollen all diese grundlosen Anschuldigungen? Du bist nur auf eine Sache fixiert. Du siehst nichts anderes. Alle wissen, wer geschummelt hat. Pinky war diejenige, die geschummelt hat. Sie hat Bado geschubst, damit sie hinfällt und verliert. Aber das hast du nicht gesehen. Ich stimme zu, dass Choto beide Paare als Sieger bestimmt hat. Aber Bados harte Arbeit und Hingabe haben dazu geführt, dass sie den Wettbewerb gewonnen hat. Sie hat jeden Abend nach dem Wahlkampf geübt. Sie hat sogar angefangen, ein Sari zu tragen und ist darin rumgelaufen, damit sie nicht auf der Bühne stolpert und mich dumm dastehen lässt. Rana, der einzige Grund für ihren Sieg, der einzige Grund ist ihre harte Arbeit. Sie ist ein perfektes Beispiel für Dads Lehren. Sie hat das bewiesen, indem sie den Wettbewerb gewonnen hat. Dad hat uns immer gelehrt, dass die Person, die mit vollem Herzen dabei ist, immer gewinnen wird. Halt mir bloß keine Vorträge, ja, Lucky? Ich weiß sehr wohl, wer hart gearbeitet hat und wer nicht. Rana, jetzt reicht's. Halt einfach den Mund, bitte. Wir feiern hier einen freudigen Anlass. Das ist Chotos Sanji-Zeremonie. Warum bist du so felsenfest entschlossen, das Glück der Familie zu zerstören? Was soll das, Kailash? Rana steht kurz davor, auszurasten. Ich kann nicht zulassen, dass sich Rana beruhigt. Das würde alles ruinieren. Hey, Kailash! Jetzt hör mir bitte mal zu. Mein Sohn ist ein junger Mann. Und er ist auch sehr schlau. Wenn er sowas sagt, dann hat er sicherlich gut darüber nachgedacht. Lässt du ihn wenigstens mal ausreden? Wenn er nicht die Luft rauslassen kann, dann wird sein aufgestauter Frust noch einen Keil zwischen unsere Familien treiben. Rana, bitte. Wir feiern die Sanji-Zeremonie. Das ist kein Wettbewerb. Die Angelegenheit ist zu unwichtig, um sich deswegen zu streiten. Das ist nicht richtig. Tut mir leid, Raghuveer. Aber ein Wettbewerb ist ein Wettbewerb. Egal ob im Ringen oder im Tanzen. Und ich kann es nicht ausstehen, wenn jemand die Regeln eines Wettbewerbs bricht. Das hast du uns doch gelehrt. Bitte vergebt mir. Aber ihr alle seht doch einfach immer weg, wenn Bado Fehler macht. Egal was sie tut, niemand von euch bemerkt ihre Fehler. Ihr seht gar nicht, dass ihr Fehler Pinky hätte verletzen oder sie hätte leiden lassen können. Jetzt sag schon, Raghuveer. Der Wettbewerb war zu Ende. Warum musste Bado Pinky dann unbedingt noch einmal herausfordern? Ihre Absicht war eindeutig. Sie hat nur nach einem Weg gesucht, Pinky zu verletzen. Entschuldige, Rana. Wir sind nicht verblendet. Du bist verblendet. Du bist so wütend, dass du unserem Trainer gegenüber respektlos bist. Ich wünschte, du würdest dich beruhigen und mal drüber nachdenken. Hör mal Rana, zu. reiß dich zusammen. Er hat damit absolut recht. Hast du den Verstand verloren? Du redest ohne nachzudenken. Sieh mal, Pinky ist nicht so unschuldig, wie du denkst. Weißt du überhaupt, was sie Bado angetan hat? Choto, es wäre besser, wenn du dich da raushältst. Du brauchst meinem Sohn gar nichts zu sagen. Was für eine Tante bist du überhaupt? Wir alle wissen, dass du zwischen Pinky und Bado einen Unterschied machst. Es ist fast so, als hätte Bado dich mit einem Zauber belegt. Ich würde sagen, sie hat dich verhext. Rana, ich bitte dich, bitte vergiss das alles. Mir ist der Sieg egal, wenn er für Uneinigkeit in der Familie sorgt. Du und Pinky, ihr seid die wahren Sieger des Wettbewerbs, okay? Entschuldige bitte, Bado. Ich will dein Mitleid nicht, verstehst du das? Ich werde euch beiden zeigen, wie man fair gewinnen kann.
Rana, was willst du damit sagen? Dad, ich will damit nur eine einzige Sache sagen. Ich will damit sagen, dass es für mich nichts Wichtigeres gibt als die Ehre meiner Frau. Und es gibt nur einen einzigen Weg, um euch das zu beweisen. Gut gemacht, Rana. Du bist auf dem richtigen Weg. Du solltest das Eisen schmieden, solange es noch heiß ist. Bitte sag, worauf ich so sehr warte. Und das ist... ein Kampf. Ich, Rana Singh Alabat, Vizemeister beim Ironman von Haryana, fordere den letzten Sieger Lakha Singh Alabat zu einem Kampf heraus, um den neuen Ironman zu bestimmen. Akzeptierst du das? Lucky, denk bitte gut nach, bevor du antwortest. Bitte triff keine voreilige Entscheidung. Bado, es wäre besser, wenn du dich aus der Sache raushalten würdest. Das ist etwas zwischen ihm und mir. Das müssen wir untereinander klären. Ich fordere dich nicht als Cousin heraus, ich fordere dich als Ringkämpfer heraus. Ich bin mir ganz sicher und ich weiß es ganz genau, dass der Trainer, der uns beigebracht hat, Regeln zu befolgen, niemals wollen würde, dass wir sie brechen. Warte jetzt. Ich möchte auch was dazu sagen. Was läuft hier eigentlich? Wir feiern hier Choto-Sanji-Zeremonie und zu diesem Anlass forderst du deinen Cousin zu einem Kampf heraus. Das sind unterschiedliche Dinge. Vermisch sie nicht. Warum fixierst du dich so sehr auf eine Sache und reagierst dabei so unverhältnismäßig? Du solltest dabei eines bedenken. Jemanden um den Titel des Ironman von Haryana herauszufordern, braucht die richtige Zeit, den richtigen Grund und den richtigen Zweck. Meiner Meinung nach ist der Grund dahinter ein vollkommen anderer. Ich wünsche mir, dass du sagst, was du denkst. Das wäre das Beste. Du kannst denken, was du willst, Dragovir. Aber ich habe Lakha bereits herausgefordert. Das ist nicht richtig, Rana. Ich bitte dich. Ich bitte dich von ganzem Herzen. Vergiss das alles. Bitte beruhig dich und denk darüber nach. Bitte nimm deine Herausforderung zurück. Ich will diesen Wettbewerb nicht gewinnen. Wir wollen diesen Sieg nicht. Du und Pinky, ihr seid die wahren Gewinner. Pinky, mach es ihm klar. Sei ruhig, Bado. Du musst Pinky nicht in jede Angelegenheit reinziehen. Ich brauche nur eine Antwort auf meine Herausforderung. Jetzt sag schon, Lakha. Lucky, ich bitte dich, du musst die Herausforderung nicht annehmen. Denk gut darüber nach. Bitte nimm die Herausforderung nicht an, Lucky. Bitte, du musst sie nicht annehmen. Bitte sag nicht ja, Lucky. Bado, auf diese Herausforderung zu reagieren, ist meine Pflicht als Ehrenmann. Und ich werde darauf reagieren.
Ich, Laka Singh Alawat. Mit Shiva als meinen Zeugen. Nehme die Herausforderung von Rana an. Rana, wenn du für Pinkys Ehre und ihren Stolz kämpfst, dann werde ich für Bados harte Arbeit und Hingabe kämpfen. Weil sie den Wettbewerb durch harte Arbeit gewonnen hat. Und ich werde allen beweisen, dass sie nicht geschummelt hat. Und deshalb werde ich für Bado kämpfen. Rana, ich nehme deine Herausforderung an. Ich bin nicht sauer, dass du mich herausgefordert hast. Ich bin nicht mal sauer, dass du mir trotzt. Aber ich bin sauer, dass jemand dich beeinflusst hat, mich herauszufordern. Ich hätte hunderte Herausforderungen von dir angenommen. Ich wäre jederzeit gegen dich angetreten. Aber ich hätte nie gedacht, dass ich aus diesem Grund gegen dich kämpfen würde. Gut, wenn du meinst, dass du damit Gerechtigkeit erfährst, dann okay. Ich, Laka Singh Alawat, schwöre, dass ich im Ring gegen dich kämpfen werde. Also gut. Schlag ein. Bado! Was du getan hast, war nicht richtig. Du hast Pinky absichtlich geschubst, nur damit du gewinnst. Bado, hör zu. Ich habe heute allen Respekt vor dir verloren. Zuerst schummelst du und jetzt gibst du wieder Worte. Rana. Schämst du dich denn eigentlich nicht? Ich, Rana Singh Alawat, Vizemeister beim Ironman von Haryana, fordere den letzten Sieger Laka Singh Alawat zu einem Kampf heraus, um den neuen Ironman zu bestimmen. Ich, Laka Singh Alawat, mit Shiva als meinen Zeugen, nehme die Herausforderung von Rana an. Was ist los? Rakovir, Lucky trifft keine Schuld. Wenn jemand ausgeschimpft werden sollte, dann bin ich das. Lucky, mach dir bitte keine Sorgen. Alles wird wieder gut werden.
Rana wird bald merken, dass er in seiner Wut seine Grenzen überschritten hat. Er wird die Herausforderung wieder zurücknehmen. Mach dir keine Sorgen, Lucky. Das schlägt nur auf deine Gesundheit. Warum gehst du nicht schlafen? Alles wird wieder gut. Nichts wird wieder gut, Badu. Und ich glaube nicht, dass ich schlafen kann. Rana, ich bin so glücklich. Ich kann dir nicht sagen, wie glücklich du mich heute gemacht hast. Heute hast du nicht einfach nur mein Herz gewonnen. Du hast mich heute auch so unglaublich stolz gemacht. So wie du da vor allen anderen Leuten für mich eingetreten bist. Ich werde dir nie genug dafür danken können. Ich fühle mich gut, nachdem ich das für dich getan habe. Das hast du doch wirklich verdient, Pinky. Denkst du denn etwa, dass ich überhaupt nicht mitbekomme, wie du in diesem Haus hier behandelt wirst? Du wirst diskriminiert. Aber das hört jetzt auf, Pinky. Ich lasse ab jetzt nicht mehr zu, dass du respektlos behandelt wirst. Und wenn das bedeutet, dass ich mich mit meinem Cousin und seiner Frau anlegen muss, dann ist das so. Lucky, ich habe eine Idee. Lass mich dir eine Kopfmassage geben, dann wird es dir gleich besser gehen. Setz dich, komm. Warte mal, Badu. Das lindert nicht den Schmerz in meinem Herzen. Der Schmerz, den ich gerade spüre, wird nicht so schnell vergehen. Aber Rana, ich habe nachgedacht. Was, wenn Badu und Lucky sich bei dir entschuldigen? Was, wenn sie versuchen, dich zu besänftigen? Was dann? Wirst du dann die Herausforderung zurückziehen? Wenn du das machst, Rana, dann würde ich mein Gesicht verlieren. Dann muss ich beschämt den Kopf hängen lassen. Gut, Pinky, wenn das so ist, dann schwöre ich bei Hanuman, dass egal was irgendjemand irgendwann sagt, dass ich mich nicht überreden lasse, die Herausforderung zurückzuziehen. Ich werde für dich gegen Laka kämpfen. Und ich werde für dich gewinnen. Ich verspreche nicht zuzulassen, dass du jemals wieder eine Träne vergießt. Ich verspreche dir, dass ich dafür sorge, dass du den Titel des Iron Man von Haryana gewinnst. Aha. Meine hübsche Schwiegertochter. Das ist überhaupt nichts. Ich möchte dich mit so viel Gold überhäufen, dass du von Kopf bis Fuß eingedeckt bist. Du hast es geschafft, das Blatt zu wenden und Rana dazu gebracht, Lucky endlich herauszufordern. Ich kann dir gar nicht sagen, wie glücklich ich heute bin. Deswegen übergebe ich dir diese goldenen Armreifen hier. Aha. Kailash, was machst du denn hier? Warum machst du so ein langes Gesicht? Was ist passiert? Ich mache kein langes Gesicht. Ich bin nur angespannt. Ich habe gerade mit Rana gesprochen. Ich habe versucht, ihm klarzumachen, dass das eine voreilige Entscheidung war. Das ist nicht richtig. Aber er ist wild entschlossen. Ich habe versucht, ihn zu überzeugen. Weißt du, was er gesagt hat? Er hat gesagt, egal was passiert, er wird um den Titel des Iron Man von Haryana kämpfen. Ich weiß nicht, wer Lakas und Ranas Freundschaft etwas Böses will. Wie konnte Rana so etwas sagen? Warum tust du nichts? Malati, ich kann nichts dagegen tun. Ich kann den Kampf nicht verhindern. Aber warum? Malati,
Ich habe gesagt, was ich sagen musste. Ich hab's versucht. Ich habe es ihm sogar als Trainer gesagt. Und was macht Rana? Trotz all dem hat er Lucky zum Kampf herausgefordert. Wenn ich jetzt versuche, den Kampf zu verhindern, würde das bedeuten, dass ich gegen die Regeln handle. Aber es gibt einen Weg, diesen Kampf zu verhindern. Frag mich wie. Wie denn? Wenn er beschließt, die Herausforderung zurückzuziehen, die er gestellt hat. So. Sieh mal, Kailash, ich versuche dir nur zu sagen, dass Rana leidenschaftlich ist. Und jetzt, da er vor allem Lucky herausgefordert hat, müssen wir ihm das auch gewähren. Sieh mal, Kailash, hör zu. Wenn wir alle jetzt versuchen, ihn aufzuhalten und ihn zu bitten, nicht zu kämpfen, wer wird dann unseren Sohn noch respektieren? Alle Dorfbewohner werden seine Fähigkeiten in Frage stellen. Denk doch daran, wie ihn das körperlich und geistig beeinflussen würde. Willst du etwa, dass er total durchdreht oder willst du, dass er für den Rest seines Lebens gezeichnet wird? Was würdest du denn vorziehen? Kailash, ich bin mir ziemlich sicher, dass du das nicht möchtest. Wenn dieser Kampf stattfindet, wird das einen Keil zwischen die Familien treiben. Nein, Malati. Mach dir doch bitte deswegen keine Sorgen. Meinst du denn, dass der Bund hier, den diese Familie teilt, und die Werte, die wir haben, dass die nur oberflächlich sind? Ein einfacher Wettbewerb kann für keine Kluft sorgen. Nein. Egal, was auch immer in diesem Wettbewerb passieren wird, unsere Familie wird nie auseinandergerissen. Die einzelnen Personen werden vielleicht etwas wütend sein, aber das wird nichts Ernstes. Unser Bund wird nie kaputt gehen. Du bist hier das älteste Familienmitglied. Du hast so hart gearbeitet, um deine Familie nah bei dir zu haben. Du sorgst dafür, dass alle unter einem Dach leben. Wenn in diesem Haus so viele Personen mit unterschiedlichen Ansichten wohnen, muss es ja zu Reibereien kommen. Und danach wird alles sein wie zuvor. Warum machst du dir also Sorgen, Kailash? Ich bete, dass das passiert. Ich hoffe wirklich, dass die Sache morgen erledigt sein wird. Warten wir ab. Gut. Meinetwegen kann er kämpfen. Aber ich hoffe für ihn wirklich, dass dieser Wettbewerb sich nur auf den Ring beschränkt. Aber Kailash, mach dir doch keine Sorgen deswegen. Alles wird so passieren, wie du es willst. Egal, ob dieser Kampf diese Familie beeinflusst oder nicht. Das Ergebnis wird diese Familie sicherlich in ihren Grundfesten erschüttern. Mein Traum, die Nummer 1 in diesem Haushalt zu werden, wird schon bald Wirklichkeit. Und dieser Prozess wird morgen beginnen, wenn Badus Name durch den Dreck gezogen wird. Ich sorge dafür, dass die Plakate mit Badus Namen nicht im Dorf aufgehängt werden. Jamuna, beeil dich! Wir müssen zum Tempel! Pragya! Hey, Natu! Warum bist du noch nicht fertig? Willst du nicht zur Schule gehen? Nein, ich will nicht zur Schule gehen. Warum? Was ist denn los? Alle Kinder aus meiner Schule machen heute einen Ausflug und wie jedes Jahr hat mir Mom kein Geld für den Ausflug gegeben. Also muss ich zu Hause bleiben. Was soll ich tun? Kein Problem. Dieses Jahr bist du definitiv beim Ausflug dabei. Ich werde dir das Geld geben. Wirklich, Pragya? Mhm. Von nun an bin ich für die Familie verantwortlich. Also werde ich dir das Geld geben, das du brauchst. Und sag schon, wie viel Geld brauchst du denn? Nur 500 Rupien. Warte. Pragya, warum verhätschelst du mein Kind? Ich versuche jeden Groschen für seine Zukunft zu sparen und du vergeudest es. Payal, hör mal zu. Was bringt es, dieses Geld zu haben, wenn es deinen wunderbaren Sohn nicht zum Lächeln bringt?
Pass auf, Latu, nimm das und geh zum Picknick. Und viel Spaß, okay? Ja? Danke, Pragya. Sei vorsichtig. Pragya, gibst du mir bitte 1000 Rupien? Ich brauche sie. Ja, sicher. Ach, weißt du was? Nimm einfach so viel Geld, wie du willst. Aber dafür musst du auch etwas für mich tun, ja? Was meinst du damit? Was muss ich für dich tun? Jamuna ist diejenige, die jeden Morgen die Kuh melkt. Und ich möchte, dass du diese Aufgabe ab heute übernimmst. Ich kann die Kuh nicht melken. Es geht nicht. Verstanden? Okay, kein Problem. Dann gebe ich das Geld eben Jamuna. Na gut. Rana und Pinky. Bitte nehmt das Arti an. Pinky, ich muss etwas Wichtiges erledigen. Ich muss los. Kailash! Raghuveer! Wo sind denn alle? Kommt schnell her! Seht euch an, was für ein Desaster passiert ist. Was ist denn passiert? Was ist los, Kamla? Warum schreist du so? Hä? Also, Kamla! Warum schreist du denn das ganze Haus zusammen? Kamla, warum schreist du denn so aus vollem Halse? Das ist das Desaster, von dem ich gesprochen habe. Sieh mal. Wahl zum Dorfvorsteher von Sirsa. Ist die familienzerstörende Bardot das perfekte Beispiel für moderne Ideologie? Jetzt weißt du es, meine liebe Chotu. Oh, das ist also die Meisterleistung, von der Kamla gesprochen hat. Ich muss schon sagen, das ist beeindruckend. Malati, warum stehst du nur da und siehst mich an? Komm schon, lies es schnell. Lies es uns allen vor. Erzähl uns, was über deine Schwiegertochter in der Zeitung geschrieben steht. Das ist ein riesiges Foto. Bei den Wahlen zum Dorfvorsteher von Sirsa erleben wir zum ersten Mal etwas derartiges. Ein Kandidat hat seine Schwiegertochter in den Fokus seiner Wahlkampagne gestellt. Raghuveer Singh Alawat hat verkündet, dass seine Schwiegertochter Komal Singh Alawat alias Bardot der Inbegriff moderner Ideologie ist. Mit diesem Gedanken hat er seine Kandidatur eingereicht. Aber man sollte Folgendes bedenken.
Verdient Kumail Singh Alawat, deren Vergangenheit voller Fehler gespickt ist, diesen respektablen Titel überhaupt? Oder ist das einfach nur ein weiterer Trick seiner Wahlkampagne? Als Bados erste Hochzeit abgesagt wurde, hat Raghuveer sie mit seinem einzigen Sohn Lakha Singh Alawat verheiratet. Lakha Singh Alawat war gegen diesen Bund. Damit nicht genug. Wie eine unserer Quellen berichtet, hat Bado ihrer Schwägerin geholfen wegzulaufen, damit sie verheiraten konnte. Dies hat für einen großen Konflikt zwischen den Familienmitgliedern gesorgt. Die Dorfbewohner waren nicht begeistert, als Bado mit dem Ringen angefangen hat. Dies wurde von ihnen als sehr verantwortungslos angesehen. Frauen in unserer Gesellschaft sind der Inbegriff von Würde und Toleranz. Ist das Herumzeigen seiner Schwiegertochter, um für seine Kandidatur zu werben, das, wobei es in der modernen Ideologie geht? Könnte es sein, dass Raghuveer Singh Alawat sich Freiheiten nimmt und sie dann als progressive Ideologie interpretiert? Die Zeit wird es zeigen, ob Raghuveers Idee einer progressiven Ideologie ihm helfen wird, die Wahl zu gewinnen oder zu verlieren. Auf der anderen Seite werden wir sehen, ob die traditionelle Ideologie des Gegenkandidats seines älteren Bruders Kailash Singh Alawat unserer Gemeinschaft zugutekommt. Wird Bados angeschlagener Ruf die Chancen auf Raghuveers Sieg bei der Wahl mindern? Jetzt können wir nur abwarten. Mom? Oh Gott, Malati. Du siehst es doch hier schwarz auf weiß mit deinen eigenen Augen. Wegen deiner Schwiegertochter wird der Name der Familie heute wieder durch den Dreck gezogen. Vergiss den Namen der Familie. Raghuveer Singh Alawat ist ruiniert. Das ganze Dorf muss ihn ihretwegen hassen. Das tut mir so leid. Dank unserer Bado können wir niemandem mehr unter die Augen treten. Du hast recht, Kamla. Nicht nur, dass sie zu Hause eine Szene gemacht hat, sondern sie hat auch nichts unversucht gelassen, den Ruf der Familie zu zerstören. Mom? Was sagst du da? Was du da sagst, stimmt einfach nicht. Jemand hat einen Plan ausgeheckt. Und wir müssen herausfinden, wer dahinter steckt. Oh nein. Jetzt glaubst du auch noch, mir sagen zu können, was stimmt und was nicht? Lakha, denk an eine Sache. Du bist jünger, also halt den Mund. Jemand hat einen Plan ausgeheckt, um den Ruf unserer Familie zu zerstören. Aber warum tut das jemand? Sag es mir! Kailash, es entsetzt mich daran zu denken, dass jemand so tief sinken könnte wegen etwas so Belanglosem wie dieser Wahl. Raghuveer, hör zu. Beide Kandidaten dieser Wahl sind doch hier. Und nur die Opposition kann so etwas Abscheuliches gemacht haben. Wer hätte einen Vorteil, wenn er sowas machen würde? Versuchst du zu sagen, dass Kailash etwa dahinter steckt? Nein, Raghuveer. Ich werde dir keine Namen nennen.
Deine Opposition besteht aber nicht nur aus einer Person, sondern aus vielen Leuten. Hör mal, Choto, meine liebe Schwägerin. Sieh mir lieber in die Augen und sag, was auch immer du auf dem Herzen hast. Ich kenne dich sehr gut. Du willst doch sagen, dass ich hinter all dem stecke, oder nicht? Aber lass mich eines klarstellen. Ich würde nie den Respekt und die Würde meiner Familie verkaufen, um eine Wahl zu gewinnen. Und soll ich dir was sagen, Raghuvir? Du musst nur ein einziges Wort sagen. Dann lasse ich Kailash sofort von der Wahl zurücktreten. Das schwöre ich dir. Aber ich würde niemals mit dem Finger auf Bardot zeigen oder den Ruf der Familie zerstören. Und Choto, bevor du es wagst, mit deinem Finger auf mich zu zeigen, sei dir lieber absolut sicher, was du sagen willst. Genug, Kamla und Choto. Es bringt nichts, sich zu streiten. Das wird uns keineswegs weiterhelfen. Das soll doch nur für Streit unter uns sorgen. Wir müssen um jeden Preis herausfinden, wer dahinter steckt. Lucky, warum hältst du an der Sache denn fest? Es bringt nichts, sich zu fragen, wer das Warum getan hat. Jetzt müssen wir uns auf unseren nächsten Schritt konzentrieren. Da hast du absolut recht, Bardot. Was passiert ist, ist passiert. Wenn wir mit dem Finger aufeinander zeigen, ruinieren wir nur den Namen unserer Familie. Oder etwa nicht? Also vergessen wir das Ganze lieber. Lassen wir die Vergangenheit ruhen. Komm schon, Bardot. Wir müssen die Plakate im Dorf verteilen. Werft jetzt alle Plakate mit Bardots Foto drauf weg. Wegen ihres Fotos wurde unsere Familie beschämt. Das betrifft unsere ganze Familie. Was bringen uns solche Plakate? Zerreißt sie alle! Som, Malati hat recht. Verteil diese Plakate nicht. Nur Kailashs Plakate werden verteilt, nicht Raghuvirs. Bist du verrückt geworden? Nur weil eine Zeitung einen falschen Beitrag gedruckt hat, ist das kein Grund, jetzt Plakate nicht zu verteilen. Er hat recht. Du musst eines verstehen, Kumal. Wenn wir jedem Gerücht und jeder Anschuldigung zum Opfer fallen, werden wir nie unser Ziel erreichen. Und noch etwas. Nicht jede Nachricht entspricht der Wahrheit. Lass es einfach sein. Ermutige sie nicht weiter. Wenn du das tust, gibst du ihr die Freiheit, es wieder zu vermasseln. Reicht dir der bisherige Schaden nicht? Ich bitte dich, bitte sag nichts zu Malati. Das alles ist meinetwegen passiert. Deswegen will ich nicht, dass diese Plakate verteilt werden. Du hast meinen Namen draufdrucken lassen. Du hast gedacht, dass ich diese Anerkennung verdiene und das bedeutet mir sehr viel. Aber ich will nicht der Grund dafür sein, wenn Raghuvirs Ruf angeschlagen wird. Ich würde es nicht ertragen, wenn jemand meinetwegen eure Namen durch den Dreck ziehen würde. Deswegen werden wir diese Plakate nicht verteilen. Som, bitte gib mir sofort die Plakate. Bitteschön. Bist du irre? Nein, Lucky. Bardot, wag es ja nicht, das zu tun. Bitte tu es nicht. Bardot! Du bist irre. Ich habe das Richtige getan, Lucky. Ich will nicht schuld daran sein, dass dein Ruf und der Ruf deines Vaters zerstört wird. Bitte vergib mir. Bardot, du hast genau das Richtige getan.
Ich weiß diesen Schritt wirklich zu schätzen. Nur so können wir verhindern, dass unsere Familie in Schwierigkeiten gerät. Was du getan hast, ist lobenswert. Hör mal, Bado. Heute hast du dich als ideale Schwiegertochter bewiesen. Und nicht nur das. Weißt du, du hast außerdem auch noch dafür gesorgt, dass Raghuvirs guter Ruf gerettet wird. Sehr gut, Bado. Darauf solltest du stolz sein, Bado. Du bist wirklich ein sehr gutes Beispiel für uns alle. Bapai, Som, bitte geht und verteilt Kailash Plakate im Dorf. Hör mal, Bado. Die Plakate mit deinem Namen darauf wurden bereits alle eingeäschert. Weißt du was? Jetzt gibt es noch Folgendes zu tun. Hilf mir doch einfach, Kailashs Plakate im ganzen Dorf aufzuhängen. Fühl dich aber nicht unter Druck gesetzt. Tu es nur, wenn du es willst. Ansonsten lass es sein. Denk nicht, dass du mich zwingst, Kamla. Es würde mich freuen, Kailashs Plakate im Dorf aufzuhängen. Das ist sehr gut. Wie du willst. Es war schön, heute mit dir rauszugehen. Aber Payal, warum machst du so ein langes Gesicht? Es sieht aus, als würdest du trauern. Was ist los? Also, es ist etwas Deprimierendes, Jamuna. Die Leute reden schlecht über uns. Wir können niemandem vor die Augen treten. Hör auf, in Rätseln zu sprechen. Und komm jetzt sofort zur Sache, Payal. Was soll ich sagen, Jamuna? Es ist so entsetzlich, dass es mir schwerfällt, es dir zu sagen. Aber ich muss es dir sagen. Immerhin geht es um den Ruf der Familie. Ich habe vorhin 4 Frauen getroffen. Sie haben mir gesagt, dass wir unsere Schwiegertochter bei uns wohnen lassen, ohne die Pakpera-Zeremonie vollzogen zu haben. Und Jamuna, sie haben sogar gesagt, dass Pragya immer noch zur Alawat-Familie gehört. Und dass sie noch kein Teil der Dahia-Familie ist. Sie wird erst zu unserer Familie gehören, wenn sie die Pakpera-Zeremonie vollzogen hat. Sie haben gesagt, dass die Hochzeit ohne Pakpera-Zeremonie als nicht vollendet gilt.